Glaubst du wirklich, dass du die Menschen um dich herum kennst? Vielleicht hast du das Gefühl, du kannst spüren, wenn jemand toxisch ist, manipulativ oder wenn eine schwere Energie im Raum liegt. Aber mit der Zeit habe ich eine tiefere Wahrheit erkannt. Die wirklich gefährlichen Menschen erkennt man nicht immer auf den ersten Blick. Sie kommen nicht als Feind, sondern getarnt. In Freundlichkeit, in Wärme, manchmal sogar im vertrauten Gesicht eines Familienmitglieds. Unser Verhalten wird nicht wirklich von unserem bewussten Willen gesteuert. Es wird vom Unbewussten gelenkt. Von einer tiefen inneren Welt, die für das Auge unsichtbar ist. Und genau dort, im Verborgenen, liegt die größte Gefahr. Wenn jemand blind gegenüber seinem eigenen Schatten bleibt, jener dunklen Seite, die jeder Mensch in sich trägt, dann verschwindet dieser Schatten nicht. Er sucht sich ein neues Zuhause. Und viel zu oft bist du dieses Zuhause. Hast du dich jemals nach einem Gespräch völlig ausgelaugt gefühlt? So als hätte dir jemand die ganze Energie entzogen? Oder wurdest du für Dinge verantwortlich gemacht, die du nie getan hast? Bist du in Konflikte geraten, die eigentlich gar nichts mit dir zu tun hatten? Und doch fühltest du dich plötzlich schuldig, belastet, verloren? Dann warst du mitten in einer Projektion gefangen. Ein psychologischer Mechanismus, bei dem andere das, was sie in sich selbst nicht sehen können, auf dich übertragen. Ab diesem Moment bist du nicht mehr du selbst. Du wirst zu einem Symbol, ein Retter, ein Feind, ein Spiegel. Und das Erschreckendste, du merkst es nicht einmal. Du glaubst, du hilfst. Du denkst, du bist empathisch, reif. Aber ohne es zu merken, verlierst du dich in einem psychischen Feld, das gar nicht deins ist. Lass uns über 6 Menschentypen sprechen. 6 unbewusste Muster, die dich verletzen, verwirren oder emotional fesseln können. Nicht aus Bosheit, sondern weil diese Menschen nie wirklich den Mut hatten, ihre eigene innere Welt zu erkennen. Der erste Typ ist der unbewusste Manipulator. Anfangs wirkt er sensibel, tiefgründig, verletzlich, doch in ihm schlummern alte Wunden, nie verarbeitete Schmerzen, die unbemerkt auf dich übertragen werden. Plötzlich bist du verantwortlich für seine Trauer, seine Wut, seine Unsicherheit und du beginnst an dir zu zweifeln. War ich zu hart? Bin ich zu kalt? Liegt es an mir? Aber nein, es ist nicht deine Schuld. Du wurdest zur Projektionsfläche. Und das ist psychologische Manipulation. Eine, die der andere nicht einmal bewusst einsetzt. Frag dich selbst, gehört dieses Gefühl wirklich zu mir? Oder wurde es mir übergeben? Der zweite Typ ist der Maskenträger. Das Ego, die Persona. Wir leben in einer Welt der Fassaden. Perfektes Lächeln, durchdachte Rollen, makellose Selbstdarstellung. Doch was passiert, wenn jemand seine Maske mit seinem wahren Selbst verwechselt? Solche Menschen leben nur für äußere Anerkennung, für Applaus, für das Bild, das sie erzeugen. Doch tief in ihrem Inneren ist Leere. Und je authentischer du ihnen begegnest, desto mehr ziehen sie sich zurück. Für sie ist Ehrlichkeit bedrohlich. Und du? Du beginnst ebenfalls eine Maske zu tragen, nur um dazuzugehören. Doch wenn die Maske zu deiner Haut wird, erstickt deine Seele. Der dritte Typ ist der Herr der verdrängten Schatten. Vielleicht wirkt er ruhig, kontrolliert, ausgeglichen. Doch in seinem Inneren tobt ein Sturm. Alles, was er in sich ablehnt, Neid, Wut, Lust, ist nicht verschwunden. Es ist nur verdrängt worden. Und diese Energie kehrt zurück. Sie explodiert plötzlich wegen Kleinigkeiten. Sie trägt Groll, zerstört Beziehungen. Denn der Schatten will gesehen werden. Wird er nicht anerkannt, wird er gefährlich. Der vierte Typ ist der moralische Kontrolleur. Nicht alle Täter tragen Waffen. Manche tragen Moral. Sie sagen dir, wie du zu leben hast, was richtig und was falsch ist. Doch hinter ihrer Strenge verbergen sich verdrängte Sehnsüchte, unterdrückte Impulse, eigene Schatten.
Sie urteilen, um sich reinzufühlen. Und du? Du beginnst, dich klein zu fühlen. Falsch, schuldig, nur weil du bist. Moral ohne Selbsterkenntnis wird zur Waffe. Der 5. Typ ist der Mensch des inneren Chaos. Heute liebevoll, morgen kalt, übermorgen wütend ohne Grund. Du weißt nie, was als nächstes kommt, denn er lebt nicht im Jetzt, sondern im Schatten seiner Vergangenheit. In ungelösten Konflikten, in alten Wunden. Du kämpfst nicht mit ihm, du kämpfst mit seiner Geschichte. Und um den Frieden zu bewahren, schweigst du, erträgst, verlierst dich selbst. Doch das Chaos kehrt immer wieder zurück. Und schließlich der 6. Typ, der psychische Vampir. Er braucht nicht deinen Körper, er braucht deine Energie, deine Aufmerksamkeit, deine Empathie, deine ständige Präsenz. Anfangs gibst du gerne, doch mit der Zeit fühlst du dich leer. Und wenn du dich zurückziehst, gibt er dir das Gefühl, egoistisch zu sein. Falsch, lieblos, nur weil du deine Grenzen schützen willst. Doch eine echte Verbindung nährt beide Seelen. Wenn du nur gibst, bist du kein Partner mehr. Du wirst zur Nahrung. Und doch habe ich eines verstanden. Das Unbewusste ist nicht dein Feind. Es ist dein unvollendetes Selbst. All diese Typen leben auch in dir. Du hast Masken getragen, du hast projiziert, du bist gefallen, so wie wir alle. Der Unterschied liegt nicht im Fehler, sondern im Mut, hinzuschauen. Denn alles, was unbewusst bleibt, wird dein Leben bestimmen. Und du wirst es Schicksal nennen. Heilung beginnt nicht im Außen, sie beginnt in dir. Mit der ehrlichsten Frage überhaupt: Welchen Teil von mir habe ich verlassen, nur um geliebt zu werden? Du bist nicht hier, um die Lasten anderer zu tragen. Nicht, um ihre Schatten zu spiegeln. Nicht, um dich zu verkleinern, damit sich andere nicht bedroht fühlen. Du bist hier, um ganz zu werden. Das ist Individuation. Der Weg zu dir selbst. Er ist nicht leicht, aber er ist echt. Und er bringt dich nach Hause. Atme tief ein und beginne noch einmal.